Ja, hallo, ich bin der Bernhard. Ich bin immer auf der Suche nach tollen Geschichten aus Fürth. Und genau deswegen treffe ich jetzt den Helmut L. Hey Bernhard, hallo. Gut, Helmut, Prost. Wohl, Bressler. Jawohl. Jo, Helmut, wo soll ich anfangen? Dich muss man ja in Fürth gar nicht mehr vorstellen. Du bist ja bekannt wie ein bunter Hund, du bist bekannt als Kleeblatt-Fan, du bist bekannt als Musiker, als Diplom-Biersommelier. Oh ja. Naja, aber apropos Bier, jetzt ist man hier vor Bier, das gab es ja vor ein paar Jahren gar nicht mehr. Wie kommt es denn dazu, dass es das heute wieder gibt? Ja, glückliche Fügung, sage ich mal. Grüner war ja eine der vielen Fürther Biermarken. Fürth war ja mal eine richtige Bierstadt und ich habe 2011 in Erfahrung gebracht, dass in der heutigen Tucher Traditionsbrauerei die Sudbücher noch vorhanden sind. Und habe das Glück gehabt, den Herrn Höfler, den Chef der Brauerei, kennenzulernen. Und dann habe ich den halt so lange belatschert, bis er gar nicht mehr anders gekonnt hat, als das Bier wieder zu brauen. Eigentlich wollte er erst am Anfang gar nicht so, aber letztendlich hat er es gemacht und ich glaube, er hat es nicht bereut. In Fürth kommt das Bier gut an, mir schmeckt es selber auch sehr gut. Und mein Großvater, wenn er lebt, der wäre stolz drauf, weil der hat nichts anderes getrunken wie Grüner, sein ganzes Leben lang. Klasse. Ja, soweit zu Grüner. Was gefällt dir denn an Fürth außer Grüner noch besonders gut? Ja, Fürth. Fürth ist halt mal Stadt. Mein Gott, ich bin da geboren mit meinen Eltern auch und meinen Großeltern auch. Und ich fühle mich in Fürth extrem wohl, weil es halt klein ist, kleine Wege. Man kennt sie untereinander. Man hat jederzeit die Möglichkeit, sofort in einer Talaue zu sein. Man kann alles mit dem Fahrrad erledigen. Ja, große Stadt. Ja, was heißt groß? Kleine Großstadt, sagen wir es mal so. Schöne Stadt. Schöne Stadt. Und wenn du dir zu dieser schönen Stadt noch irgendwas wünschen dürftest, was wäre das? Ja, wenn er mir was wünschen dürfte, dann wünsche er mir die Straßenbahn zurück, die Strassebo, wenn wieder durch Fürth rumwindet. Das wäre so ein Traum von mir. Manchmal gehen ja Träume in Erfüllung. Ja, trinken wir drauf, oder? Ja, trinken wir auf die Straßenbahn. Auf die Straßenbahn und aufs Kleeblatt. Jawohl. Prost. Prost. Prost.